Mahlzeit. Ja. Jetzt habe ich ja gesagt, anstatt so. Auch nicht schlecht. Wo waren wir gerade? Ich habe heute mal ein bisschen Zeit, deswegen mache ich direkt ein paar Aufnahmen hintereinander. Und zwar, ich habe vor kurzem die Map Missile mal gemacht. Und habe auch schon positives Feedback dazu bekommen. Und ich denke, ich werde es jetzt auch einfach mal mit Island machen. Island werden die meisten von uns kennen. Aber auch hier und da mal was ausprobieren. Ich werde auch was versuchen, was ich bis jetzt selber noch nicht hingekriegt habe. Auch da schauen wir mal, ob ich es überlebe. Und ansonsten würde ich jetzt einfach mal reingehen. Mm, Also wir können Island erstmal Tag und Nacht spielen. Ich gehe jetzt Tag rein zum Zeigen. Nacht haben wir nur gefühlt etwas anderes Loot, also hochwertiger. Und da könnte der Boss spawnen. Den Spawn werde ich euch bei Island Tag zeigen. Und nachts habe ich dann die Chance, dass er auch wirklich da ist. Wir sind also im Training. Und dann gehen wir mal rein. Ach, deswegen, Offline-Mode. Ja, deswegen habe ich auch keine Lags da drin, weil wir serverseitig die Lag-Probleme aktuell haben. Und nicht brillenseitig. Jetzt lassen wir uns mal überraschen, wo wir rauskommen. Mittendrin. Na gut. Machen wir mal unseren Zeigestab an. Okay. Also wie ihr in meinem anderen Video vielleicht schon mal gesehen habt, normalerweise mache ich das nicht, aber wenn ich jetzt auf irgendwas deuten will, habe ich gemerkt, ist es ziemlich praktisch. Gut. Wo sind wir gestartet? Ich sag gerade mittendrin. Ja, und zwar, ich gehe mal den Hügel hoch. Wir sind am sogenannten Sniper-Hügel. Und zwar ist das eine kleine Formation mittig der Map, die hinter Labs ist. Oder Medical, wie man es nennen will. Also wir haben hier in der Mitte der Map haben wir ein großes Gebäude, Bürogebäude mit Tiefgarage, wo wir diverse Spawnpunkte haben. Und was hier den Dreh- und Angelpunkt der ganzen Map darstellt. So. Da oben hoch, der gelben Pipeline folgen, geht es zu einem Radiosender, also Radio hoch. Da haben wir nochmal verstärkt Spawn-Chancen für Grafikkarten, also ist das immer ein sehr stark angelaufener Punkt. Hier hinten hoch geht es zur Kirche, das ist eher so eine kleine Kapelle, was der Spawnpunkt des Bosses ist. Und wir haben hier Docks, also direkt vor Labs ist nochmal ein kleines Waldstück und ein Hafen oder einen kleinen Anlegesteg eher, wo man extracten kann. Der ist auch, ich finde, relativ stark frequentiert. Manche, glaube ich, verneinen das wieder. Vorteil ist, man kommt relativ oft da raus. Ich glaube nur auch von dieser jetzigen Position hier nicht. Und hier hinten der Straße folgend geht es zum Gefängniskomplex. Das zeige ich euch nochmal hier. Gehen wir nämlich hier hoch und jetzt werdet ihr auch langsam merken, warum man das Sniper-Hügel nennt. Ich habe also von der Position aus, kann ich bis hinten hoch meinen Gegenpart unter Feuer nehmen. Also wir sind über 200 Meter. Ich kann Teile des Dachs einsehen. Ich muss mal kurz. Da haben wir die Kirche. Wo übrigens auch die Glocke läutet, wenn man drauf schießt. Ich würde es, glaube ich, von hier nicht hören. Und ich kann auch genau von der Seite aus, hier hinten ist das Gefängnis. Ich kann hier Bewegungen auf der Straße einsehen. Hier haben wir also einen kleinen Straßenposten oder ein kleines Militärlager. Und da hinten habe ich schon den Zellenkomplex. Also wir sind an einer sehr erhöhten Position, wo man sehr viel einsehen kann. Der Sniperhügel bei uns, wenn wir davon sprechen, reden wir immer von dem Felsen, wo ich jetzt stehe, bis hier vorne. So, das ist im Endeffekt so ein Erdhügel, der flacht natürlich nach hier hinten ab. Aber hier in den Bäumen könnte auch jemand sein. Und jetzt überlege ich gerade mal, wo würde ich, mal gucken, ob der Red Timer nachher abläuft. Wo fangen wir an?
Hm, Ich würde sagen, ich gehe jetzt einfach mal zur Kirche, dann über das Gefängnis, Dogs und zum Schluss machen wir den Radiosender. Beziehungsweise eigentlich müssten wir Labs zuerst machen, wir stehen ja dran. Nee, ich mache Labs gleich, wenn ich bei Docs bin. So. Auf dieser Map spiele ich persönlich grundsätzlich keine 6er Westen oder Kollektor Westen. Und in dem Moment, wo ich das ausspreche, ich habe eine 5er an, also die schwerste ohne die Armflügelchen, kann man sagen. Die genaue Bezeichnung im Shop müsste ich mal schauen. Irgendwas mit 63, glaube ich. Weil wir verbrauchen schon gut Ausdauer. Wir haben, ich glaube, 2 Quadratkilometer Map oder 1,5 und dementsprechend man ist viel zu Fuß unterwegs. Und wenn man dann zügig ist, dann geht einem schnell die Puste auf. So. Erster Punkt, Gefängnis, oder nicht Gefängnis, Kirche. Wie ihr seht, viele Bäume. Tagsüber, Island Tag wird da, glaube ich, wenig angelaufen, der Punkt. Weil das Loot ist jetzt auch nicht so sonderlich gut hier drin. Nachts ist hier natürlich dann einer der Hotspots, weil hier der Boss stehen könnte. Und dementsprechend würden hier Phoenix-Wachen stehen, Boss hier drin. Und wir hätten hier die Möglichkeit auf die Bosswaffe. Und diese Tür ist dann verriegelt. Dafür ist diese hier, wenn der Boss da ist, ist diese Luke offen, wo man unterirdisch noch runter kann. Und da hat man dann auch wieder Chancen auf eine Grafikkarte, Purple Card und so weiter. Und wo ich gerade Purple Card sage, ich habe vergessen, mir eine mitzunehmen. Eine AKM. Auch dazu immer wieder gerne mitgenommen. Können wir eigentlich auch mal machen. So. Ja, wir gehen jetzt doch Labs. Ich finde es immer gut, wenn ich selber kein großes Konzept habe, sondern wir gehen jetzt Labs und gucken nach einer Purple. Um dann gegebenenfalls im Prison, da ist nämlich die Vault, euch die auch direkt zu zeigen. Das ist auch wieder so der Punkt. Ausdauertechnisch, man spawnt alleine oder in der Gruppe. Man findet irgendwo eine Purple und dann, okay, mache ich die jetzt noch, mache ich die nicht, gehe ich wieder zurück. Ja, und man ist wieder am Laufen. Dementsprechend, ich persönlich vermeide oft das große über freie Fläche laufen, sondern schon ein bisschen von Deckung zu Deckung. So, wir haben also hier 3 Stockwerke, verschiedene Looträume. Gucken wir mal, die Graffitis sind relativ neu, im letzten Update. Ich gehe also gerne hier hoch. Je nachdem, wo man spawnt, ist man natürlich relativ zügig. Muss aufpassen, von dem kleinen Balkon könnte man dann von hinten erschossen werden. Man kann immer ganz gut sehen, ob schon jemand hier war, wenn diese Kiste zu ist oder auf. Ich lasse immer da liegen. So, und dann kann man immer hier so schön lang springen. Und mit den Türen muss man natürlich jetzt ein bisschen gucken. Hier ist nämlich ab und zu ein Phoenix. So. Und zwar haben wir hier, ich sage immer Garage dazu, ich wüsste nicht, wie es anders nennen soll. Haben wir hier unseren ersten Static Spawn in einem Regal für Grafikkarten. Also genau hier könnte eine liegen. Also wird diese Position auch immer gerne angelaufen. Und natürlich in den Aktenschränken könnte was sein. Man darf es nicht unterschätzen, was man nicht in diesen Aktenschränken alles findet. Okay. Hier hinten drin ist ein Waffenspind, Rüstungskisten. Also wenn man nichts hat, kann man hier gerne anfangen. Und hier runter geht es in die Tiefgarage. Also ein Spawn ist auch in der Tiefgarage, wo man dann einmal den Orange Extract hat, wo man dann die Karte für braucht. Oder man geht auch direkt hier hoch oder vorne Tiefgarage, die hat ganz normal eine Abfahrt vorne vor. Durch die kommen wir hier, oder zu der kommen wir hier, wenn wir die Tür aufmachen, aber das ist ähnlich wie bei anderen Maps, das hören die Leute. Deswegen gehen wir mal rein, gucken wir mal nach Purples.
Verzeiht mir, wenn ich mich jetzt ein bisschen doof anstelle. Labs gehe ich nicht oft rein. Das ist immer Schießbude meiner Meinung nach. Gerade jetzt mit den Türen. Also wir haben hier auch ein verbindendes Treppenhaus, wo wir einerseits ganz runter können jetzt. In den Keller. Da sind 2, 3 Lootkisten. Und zugemauert. Also es gibt hier diverse Anhaltspunkte, dass man die Map noch vergrößern kann. Ich gucke mal, ob ich eine Karte finde, Tabor Wiki, die ich euch einblenden kann gleich. Weil die Map hat im Endeffekt nur 60% der Originalgröße. Also 40 bis 50% der Insel sind über die Minen abgegrenzt. Und ich kann mir vorstellen, dass langfristig die Map auch noch vergrößert wird. Mit einem, ich glaube, einem richtigen Hafen und einem Minenkomplex. Raffineriekomplex. So, eine Thompson mit Trommel. Wie viel die genau hat, weiß ich nicht, aber das ist eine interessante Variante für die Maschinenpistole. Hier, geht die Tür nicht auf? Nee. Okay. So. Zwar könnten wir jetzt natürlich die ganzen Büroräume looten. Wir sind Parterre rein. Also kommen wir hier auch Parterre vorne durch. Und sind an der großen Fensterfront. Ich vermeide das meistens, weil man ist halt gut zu sehen von vielen. Aber ihr seht schon, überall haben wir Loot-Möglichkeiten. Da ist die Tür. Da ist keine Türklinke dran. Das ist dann ein guter Indikator, dass es nicht aufgeht. Fällt mir gerade erstmal so auf. Hätte jetzt auch hier hinten. Ja, hier bin ich ja reingekommen, ich doof. Gut. Jetzt verbrauchen wir mal die schöne Thompson. Gut, erster Stock. Oder wie sagen auch Teamkollege Etage 2, weil man sieht von hinten aus diese 2, beziehungsweise erstes Etage, zweite, dritte, diese 3 Balkone. So. Der liegt immer da. Ist auch, glaube ich, der einzigste auf der Map, wo einer liegt. Und hier habe ich auch schon Grafikkarten drin gefunden. Also in diesen Schränken, in diesem Raum. Dementsprechend, wenn ihr ein paar Minuten Zeit habt, und das Problem habe ich auch, upsala, lootet die in Ruhe. Vielleicht habt ihr das Glück. Ich glaube, neben den Static Spawns sind diese Aktenschränke haben mit die höchste Chance für Grafikkarten. Kann auch sein, dass ich alles schon mal erwähnt habe. So, auch da, ne? 2 Schränke, die durchwühlen wir jetzt nicht. Mal, heute stelle ich mich aber an, ne? Ich sag ja, die Türen bin ich gar nicht so gewöhnt. So, und hier läuft was. Ach, über mir. Das ist so ein Büroraum. Hier an der Theke ist einer der beliebtesten Purples. Und da haben wir ihn. In der Rezeption. So. Wir haben hier noch einen Büroraum. Muss ich aufpassen, dass ich mir nur in Labs verzettel. Da kommen wir also auch hin, indem wir hier durch die Klos, da haben wir einen Durchbruch in der Wand. Wie ihr seht, ich finde die unheimlich toll. Ich bin nicht gewöhnt. Da oben sind wir ja gestartet. Wir könnten auch hier unten durch den Durchbruch gehen. Jetzt nehmen wir wieder mein Zeigestöckchen. Hier durch zum Beispiel. Hier haben wir die Abfahrt in die Tiefgarage. Hier hinten ist eine Leiter, da kommt man hier hoch. Und man kann also jetzt entweder, da ist das Metalltor unten von der anderen Seite. Da unten in der Ecke. Man kann also von hier rein. Und auch relativ zügig zu diesem Spawnpunkt kommen. Für die Purple. So, und wenn wir schon hier sind, gehen wir mal hier runter. Hier unten ist im Night Raid meines Wissens ein Spawnpunkt für ein Streamer-Item. Also ist hier in dem Raum dieses Lichtschwert zu finden, was man dann mitnehmen kann. Ich sehe gerade auch, ne, das sind nur Bücher.
Und jetzt kommt der nächste Kniff. Ach, das haben die geändert. Ja, mit dem letzten Grafik-Update haben die hier die Stehwände reingemacht. Und das haben die rausgepatcht. Und zwar kann man hier lang gehen. Und hier war früher ein Raum. Oder ist immer noch ein Raum. Aber hier waren keine Kisten. Hier konnte man rein. Und der war natürlich komplett schwarz. Ne, wie ihr seht. Ja, und wir können aber hier an der Wand weiter. Und da kommen wir in den ersten, sag ich mal, versteckten Lootraum. Immer mit Vorsicht zu genießen. Wir sind natürlich jetzt hier relativ gut sichtbar von dem ganzen Vorfeld aus. Und da haben wir auch wieder Waffengewehr. Gucken wir mal rein. Ist natürlich im Trainingsgerät, ist nicht unbedingt so viel High-Loot Spawn. Aber ich habe hier eine Purple schon gefunden. So, und schwupps, machen wir das schnell. Genau, jetzt gehen wir mal nach der zweiten Purple gucken. Man hört schon laufen, und zwar haben wir an der zweiten Purple zwei Möglichkeiten. Wir gehen einen Stockwerk höher, das können wir an der Zentraltreppe machen oder hier. Ich habe da noch keine persönlichen Vorlieben, man muss halt aufpassen, weil dieses Treppenhaus ist A vom Hügel hinten gut einzusehen. Das heißt, wenn ich hier oben im Baum sitze oder hier irgendwo in der Position, ich kann dieses Treppenhaus einsehen und reinschießen. Da läuft er. Und hier hinten ist dann auch eigentlich sehr identisch das Treppenhaus, ne, wo wir noch weiter aufs Dach können oder wo wir jetzt oben dritte Etage sind. Das Dach werde ich jetzt nicht behandeln. Das ist halt auch einzusehen mit Nischen und Räumen und Klimaanlagen. Man kann natürlich alle Seiten rum kann man einsehen. Auch hier wieder Aktenschrank, Grafikkartenmöglichkeit. Und in alle Richtungen natürlich wirken. Ne? Positionen sehen. HKSU. So. Der andere Purple Spawn wäre hier auf der Tischkante im Konferenzraum. Auch hier. Man hat zwar einen schönen Ausblick, aber ich habe selber auch schon hier unten gestanden an dem Auto oder mit Teamkollegen, die sich hier dann in den Baum gesetzt haben. Und wir haben dann hier oben die Spieler aus dem Konferenzraum geholt. Wenn die dann nämlich meinen, die müssen hier immer erstmal 5 Minuten Ausschau halten am offenen Fenster. Ich lasse die mal hier. Ich muss schon was essen. Das ist, ihr merkt, das ist eine ausschweifende Map, aber dementsprechend kann man halt auch richtig was hier rausholen, wenn man einen großen Rucksack dabei hat. Kommen wir hier runter. Ja, ich verkneife es mir mal, ich kriege das nämlich glaube ich nicht hin, mich die etagenweise runterfallen zu lassen. Man könnte über die Klimaanlage hier lang hüpfen, man kann hier die Treppe hoch auf das flachere Dach. Und von da aus auch ne, die ganzen Hügel einsehen. So, aber um jetzt wieder zum Start zurückzukommen. Wir haben die Purple, dann gehen wir kurz nach Prison. Ihr seht schon, ich bin fleißig am Laufen. Wenn ich jetzt die 6er Weste hätte, könnte ich mir das nicht so leisten. Nicht, dass ich dann noch einen Zweiteiler davon machen muss. Was man auch kann, man kann hier raus. Wobei ich würde, glaube ich, hier rausgehen. Haben wir keinen Fallschaden. So, wie ihr ja eben gesehen habt, wir sind ganz rechts gekommen von der Kirche. Wir können auch so diagonal jetzt hier hoch.
Und hier oben gibt es ein kleines Lagerfeuer in der Senke. Das ist natürlich ein schöner Orientierungspunkt oder auch Sammelpunkt, weil die aufgrund der Senke schlecht einsehbar ist. Wir sind aber nicht die Einzigen, die das haben. Also wir haben uns letztens genau da getroffen und es kam eine andere Dreiergruppe in die Arme gelaufen. 2 habe ich dann erwischt, der dritte hat mich dann erwischt. Und zwar hier, wie ihr es gerade seht. Das kann übrigens auch ein Spawnpunkt sein hier, ne? Also dass man hier am Lagerfeuer rauskommt, beziehungsweise sehr stark hier in der Nähe. Und dementsprechend kann man sich natürlich entscheiden, gehe ich Richtung Gefängnis, gehe ich Richtung Labs. Und hier könnte man jetzt schon mal schauen, wenn ich natürlich Kollegen habe oder wir sind im Gefängnis gespawnt, in dem Komplex, haben die meisten immer ein Auge hier auf diese Hügelkette. Also wenn ich jetzt meine, ich muss mich hier oben hinstellen, dann werde ich auch gesehen, wenn da Leute aktiv gescheit spielen. Also ein Spawnpunkt dafür wäre hier ganz hinten dran, an dem großen Turm. Ein Spawnpunkt ist hier vorne, direkt vor dem Wachhäuschen. Ein Spawnpunkt ist hinter diesem Felsen da hinten, an dem Strand, wo man sich natürlich auch entscheiden kann, gehe ich jetzt Richtung das Militärlager und Labs oder gehe hier hinten rein. Oder hier ganz hinten rum rein. Also hier ist auch immer was los. Ein Spawnpunkt ist auch hier direkt unten an dem Extract. Also hier ist der sogenannte Border Extract. Also ein Bereich der Map, der ist ganz klar abgeriegelt mit Minen und Straßensperre. Das wäre der Karte, die ich mal einblenden wollte, würde es hier weitergehen. Aktuell ist hier halt nur ein Extract. Und dann können wir auch da hinten am Stein starten oder auch direkt hier. Bin ich schon gestartet. Und dann legen wir mal los. Also wenn man jetzt hier in dem Bereich startet, würde ich persönlich selten auf das Tor zulaufen, sondern wir gehen den Hügel hier lang oder ich persönlich auch lieber hier hinter dem Hügel. Heißt, wenn nämlich jemand da hinten gestartet ist, würde er mich nicht sehen. Also ich vermeide es normalerweise hier so schön auf der Hügelspitze zu laufen, sondern, was ja eigentlich auch Sinn macht, versetzt. Jetzt gehen wir also rückwärtig ans Gefängnis. Also ich bin auch schon von Spielern erledigt worden, die das genauso gemacht haben wie ich, wenn man dann nämlich nicht aufpasst. Wir können uns nämlich jetzt hier hinten in die kleine Waldposition setzen. Und dieser Hügel hier, ja, da ist meine Ausdauer dahin. Hätte man ein paar Energy mitnehmen sollen. Aber das können wir jetzt hier oben auf der Hügelkette. Weil wir diese Hügelwand grenzt das Gefängnis quasi auf einer Seite ein. Also wir haben eine natürliche Barriere, wo ich natürlich, wenn ich drauf stehe, was ihr jetzt sehen werdet, das Gefängnis super einsehen kann. So. Das heißt also, wenn ich hier an dem Tor starte, kann ich hier auch den Hügel hochlaufen und sehe zum Beispiel, ob hier hinten ein Spieler gerade rauskommt oder von hier hinten kann er ja auch hier lang gehen oder hier hoch. In dem Moment, wo ich dahin starte, kann ich natürlich auch da oben auf den Hügel gehen und von da aus das Hauptgebäude einsehen. Also es sind viele Positionen hier rundherum oder auch der Hügel hier gegenüber. Wenn man hinten startet, hinter dem Hügel langlaufen, man kann hier hinten rein oder man kann da vorne rein. Oder man steht hier oben drauf und kann auch auf die Gegenseite wirken oder auf die Zellen. Die Zellen selber sind nichts Wildes, da ist ein bisschen Loot drin. Man könnte also, wenn man nackt startet, sich da ausrüsten. Viel interessanter ist eigentlich dieses Hauptgebäude hier. Was ganz schön knifflig sein kann, jetzt auch mit den Türen, weil die blauen Türen, die ihr seht, die gehen nur nach außen auf. Heißt also, möchte ich in die Küche, ich kann nicht rein, ich muss stehen bleiben und die aufziehen. Was natürlich genau der Moment ist, wo mich dann einer, weil ich in meiner Bewegung anhalte, mich einer erschießt. Hier ist ein Waffenspind. Hier unten könnte ein bisschen Loot sein.
Ist auch manchmal interessant, zeige ich euch gleich. Wartet. So, jetzt gehen wir mal hoch. Wir haben ja die Purple gefunden. Machen wir direkt die Vault mal mit. Und da ist wieder der... So. Ein Kollege hat mir letztens erzählt, also hat einer hier drin gestanden, die Tür zugehalten. Dann kam er nicht dazu, die Tür zu öffnen. Und dann konnte sich höchstens mal einen Finger zeigen. Hier ist die Vault. Und hier einmal kurz Baracken. Mit gegebenenfalls Bettwaffen. Oder hier oben der interessante Punkt. Hier kann der Orange drauf spawnen. Das ist der einzigste Static Orange Spawn im ganzen Spiel aktuell. Und hier oben kann eine Grafikkarte drauf liegen. Ist relativ selten, aber kommt vor. Gestern Vormittag habe ich noch mit einem Teamkollegen eine gefunden. Und wenn relativ zügig Leute hier drin sind, hier ist es gut beleuchtet, auch nachts, man sieht es. Also es ist natürlich leider einsehbar. Heißt, ich habe hier Schützen auf dem Hügel. Die können natürlich hier reinwirken. Und ich habe also schon erlebt, wie Spieler hier unten was drin versteckt haben. Unter dem Motto, ich komme hier nicht lebend raus, dann verstecke ich den Kram. Also wenn die hier verdächtig lange rumeiern, dann ist das immer ein Indikator dafür, dass sie was versteckt haben. Es hat auch schon einer mal eine Grafikkarte unter dem Bett versteckt. Hier in dem Raum. Dann lacht die da unten drunter. Da guckst du nicht unbedingt immer hin. Hier noch eine Tangerines. Also ich nehme immer normalerweise 2 mit. Ich habe jetzt mal 3 dabei. Die Vault ist nicht die, wie soll ich, hochwertigste, will ich nicht sagen, sondern nicht die ertragreichste. Aber sie ist gut einzusehen. Man kann vorher die Umgebung gut sichern. Und wenn man Teamkollegen hat, können die natürlich außen sichern, während der Erste erstmal reingeht. Und nicht sich alle 3 Mann da reinquetschen, ne? Oder mehr. 3er Weste, ja. G3, LMG-Schalldämpfer, sieht man hier an diesem kleinen Zapfen vorne. Da kriege ich 11.000 oder 12.000 für, wenn ich den verkaufe. Nachtsichtgeräte sind hier eigentlich immer drin. 6er Weste. Müsste ich überlegen. Ach, MP7-Trommel. In dem kleinen Kaliber. Aber 75 Schuss. Eine Saiga. Noch ein LMG-Schalldämpfer. Also wäre nur für das Boss LMG, glaube ich, da. Und die Bar. Eine Krypto. Dosenpfirsiche. Noch eine Krypto. Dosenpfirsiche nehme ich mit. Weil die im Endeffekt das Doppelte von den Tangerines heilen. Loot-technisch durchwachsen. Also die Schalldämpfer würde ich verkaufen, die Kryptos mitnehmen, in der Hoffnung, dass da ein bisschen was drauf ist. Das Quad-Notes, die 6er Weste, wenn ich nicht schon genug habe. Ne? Aber wir haben sie gefunden, wir haben Im-Raid gemacht. Hier habe ich also auch schon Ragnar-Rucksäcke und so rausgeholt. Dann kannst du natürlich alles mal eben einstecken. Das wäre die Vault bei Prison. Und die ist eigentlich ganz interessant. Weil ne, die Zugänglichkeit habe ich erwähnt, aber auch hier kommen viele hin, genau wegen der Zugänglichkeit. Und dann ist dann die Frage, man ist hier oben dran, man hat vielleicht, räumt einer gerade aus, der andere ist seinen Rucksack am Packen. Dann muss man auf jeden Fall die Küche hier unten im Auge behalten, weil es ist mir schon passiert und ich habe es aber auch schon getan. Ich bin hier unten rein und du kannst von hier unten, nur von dem Tresen aus hier schön drauf wirken. Und dann sind die hier sich die Rucksäcke am Packen und haben die Vault aufgemacht. Du kriegst 2 Kills oder 3 und hast dann auch noch die Vault für umsonst. Was ein guter Indikator ist immer, ob dieses Tor noch zu ist. Weil viele ist es nun mal der kürzeste Weg. Kommen hier durch. Sind hier vorne gespawnt. Naked wieder. Ich weiß nicht, warum so viele Naked spielen. 2 Waffenspinde. Gut, jetzt nur ein Schalldämpfer. Ich habe euch 2 Sturmgewehre rausgeholt. Und man hat direkt was. Vault rein. Vault sichern. Oder warten, dass jemand kommt. Ja, so jetzt gehen wir routentechnisch im Kopf
hinten raus. Warum? Es gibt auf dieser Map 4 Transporter oder kleine Bullis und jeder davon hat die Möglichkeit auf eine Autobatterie spawnen. Autobatterie wiegt so 15, 20 Kilo, müsste ich mal gucken, aber hat einen Wert von 30.000, wenn ich die verkaufe. Und dementsprechend kann man durch so mal gucken am Wegesrand noch mal eben Geld machen. Und das finde ich ist sehr reizvoll. Da habe ich also in vorherigen Seasons oder Vibes, ich kann mich immer noch nicht drauf einigen, mit mir selber, habe ich da diverse Autobatterien gesammelt mit Gegenwert. Also die liegen dann hier drauf. Das ist also Nummer 1. Das sind immer die eckigen. Wie ihr natürlich seht, wir haben viele Bäume auf der Map. Wenn da natürlich die einen immer schreien Free Camper, kann man sich drum streiten. Teamkollegen und ich, wir gehen natürlich von Deckung zu Deckung vor, geben uns gegenseitig Deckung. Wenn ich natürlich Spieler erlebe, ich bleibe jetzt mal kurz stehen, verschnaufen, ich werde nicht sofort gesehen. Ich muss aber relativ nah am Stamm stehen. Wenn ich Spieler sehe, die kommen dann in 2- oder 3er-Kolonne mitten über die Straße gejoggt, weiß ich nicht, Leute, weiß ich nicht. Also das ist natürlich, dann bin ich nicht der böse Tree-Camper, sondern dann ist das andere auch sehr naives Vorgehen. Und hier sind wir dann auch schon wieder eigentlich da, wo wir gespawnt sind. Da vorne ist der Felsen. Wir sind also in dieser Senke gespawnt und haben jetzt schon ein Drittel der Map abgelaufen. Und wahrscheinlich viel zu langsame Zeit. Ich werde da wahrscheinlich 2 Teile draus machen müssen. Oder ich schneide es zusammen. Das ist wahrscheinlich eher der Fall. Sehr interessant, ein guter Indikator auch. Hier ist immer ein Static Spawn für ein Pen hinten drin. Ist also Geld und, es ist nicht nur Geld, den brauchen wir alle. Aber auch ein guter Indikator, ist der noch da? War da einer oder war da keiner? Ja? Viele nehmen sich den nämlich mit und dann weiß ich, okay, hier sind sie vielleicht gespawnt, haben sich den mitgenommen und haben hier gelootet. Hier auch da, der zweite Transporter, nix. Im Zelten ist nichts Wildes, das sind einfach nur Kisten, kann man looten. Hier ab und zu mal drauf schauen, wenn man in die Nähe kommt, Standalone. Hier spawnen ab und zu mal Waffen drauf, auch hochwertigere. Ich habe also schon eine AWM hier drauf liegen sehen. So, jetzt gerade ist der Laser mich eher am Irritieren. Und hier fährt der Schrotthändler vorbei, mein Hund bellt. Ich weiß nicht, was jetzt auf der Aufnahme davon drauf ist. Odin, sei leise. Gut. Wir sind hier in der Kurve. Das ist auch mal ein schöner Referenzpunkt, Kurve am LKW. Hier hinten ist eine kleine Sackgasse. Da ist auch ein Spawnpunkt oder 2, wo man also starten kann. Man kann sich da mit Looten aufhalten, wenn man nackt ist. Pistole, vielleicht ein Rig, aber nichts Wildes. Ich würde auch da relativ zügig hier aus dieser Sackgasse raus und dann kann ich natürlich entweder hier hinten an den Felsen vorbei, direkt Richtung Gefängnis, oder wir sind also hier auf der Straße vor Labs, wo wir also hier unten in dem, da hinten in diesem Lootraum waren wir drin. Dann waren wir hier oben drin und hier, also das beziehungsweise die 2 unteren, die jetzt gerade die Bäume da das abschirmen, das zeige ich euch. Also da kommt die Tiefgarage, da oben ist der Eingang zu den Klos und hier oben ist dieses Büro, wo der zweite Spawn ist für die Purple. Und da ist natürlich der Punkt, wenn da einer rumläuft und rausguckt, das sieht man. Und hier sind wir vor Docks. Auch Docks, nicht zu unterschätzen, finde ich. Wir haben einen Static Spawn für einen
Item. Gucke ich gleich mal. Das ist schon mal in einem anderen Video habe ich das, glaube ich, noch nicht erwähnt. Die Distanz finde ich Maschinenpistolen immer unangenehm. Und zwar haben wir natürlich jetzt auch mit den Türen ein bisschen Ruhe. Haben wir hier die Möglichkeit, das übersieht man auch gerne, wenn man es nicht kennt, ein kleiner Steinkopf, ein Mahina. Der ist auch ein bisschen in der Tischplatte aktuell immer drin gebackt, also ist dann so hoch, ist dann so groß wie so eine Peach-Dose, kriegt man auch 20.000 für. Da vorne ist der Extract. Da ich auch nicht raus kann, wie ich ja sagte, wegen dem Spawn, hier kann man oft raus, ist natürlich sehr exponiert, weil ich zum Steg hier hin muss. Einmal hier angekommen, kann man natürlich sich hinter die Zapfsäulen knien, dann hat man Schutz. Man kann natürlich auch, was ich schon erlebt habe, dann saß hier vorne im Schilf jemand, hat dann auf mich geschossen, weil ich mich nicht hingekniet habe. Dann ist halt mein Kopf exponiert. Was auch geht, was manche Spieler machen, da muss man gut sein, wenn man sich hier hinten irgendwo positioniert. Also hier, dann kann man hier hinten runterschießen. Da muss man aber schon sehr versierter Schütze sein mit dem Scharfschützengewehr. Ich denke, ich mache da einen Zusammenschnitt von. Ich würde das dann gleich einmal cutten, nochmal neu reingehen. Kleiner Abstellraum, nichts Wildes. Und es hat sich mal einer versucht, hier hinter dem Automaten zu verstecken. Den habe ich dann erwischt. Der hing dann in der Wand fest. So. Und der Raum ist auch nicht außer Acht zu lassen. Ich habe nämlich hier schon einen G4-Rucksack drin gefunden. Hier haben wir die 2 Waffenspinde. Auch immer ein guter Indikator, ob schon jemand hier war. Und erster Tag nach Wipe in der Season, eine Grafikkarte hier aus dem Schrank. Deswegen. Wir können das ganze Vorfeld einblicken, ob sich jemand jetzt von hier hinten näher zum Extracten oder auch immer sehr gerne von hier hinten. Was wir halt auch gerne machen, wenn Spieler, also wenn wir zu dritt unterwegs sind, je nachdem, 1, 2 Leute sichern Labs oder einer sichert hinter Labs, einer sichert Labs selber und durchsucht nach der Purple oder so und der andere sichert schon mal Docs. Also wir teilen uns mittlerweile ganz gut auf, weil wir alle wissen, was wir tun. Anfangs würde ich raten, bleibt zusammen. Und ich würde sagen, ja, wir laufen noch zur nächsten Autobatterie. Oder die Autobatterien ab und dann mache ich einen Cut. Und so haben wir hier den dritten Transporter mit keiner Autobatterie. Und wenn wir hier dem Tunnel folgen. Ich gehe mittlerweile viel durch den Tunnel. Früher bin ich immer viel außen rumgegangen über den Strand. Das habt ihr eben gesehen von Docks aus. Aber je nachdem, wenn ein Spieler genau wie ich dann in Docks steht, man sieht das aus den Fenstern und kann natürlich wirken. Ein Spawn ist auch direkt hier unten. Das ist also direkt hier am Strand an den Felsen. Das ist auch einer meiner Lieblingsspawns, weil wir hier sehr gut direkt hoch können zum Radiosender. Wir sind zügig und aufgrund der Spawnlage kommen wir, hinten ist nämlich ein Extract, kommen wir da nämlich auch raus. So, jetzt sind wir nämlich auf der anderen Seite der Map. Die ist ja baulich schön getrennt durch den Tunnel und die Felsenformation. Dann würde ich nämlich jetzt... ich sag ja, Maschinenpistole ist nicht so meins auf der Map. Beziehungsweise der Laser irritiert mich immer. Und hier haben wir den 4. Transporter. Wäre ganz cool, wenn wir da jetzt einen drin hätten. Ja.
die jetzt nicht in den Rucksack geht, weil ich so schlecht gepackt habe. Aber das geht alles. Also die geht auch in der Adventure Bag, wenn man ein bisschen besser packt als ich jetzt gerade. Kann man die schön hier unten reinlegen. Was drumherum. 30.000 einfach, weil ich mal hier geguckt habe. Ich hätte jetzt keine Purple gefunden, ich habe kein nix gefunden. Ich habe ein paar Pfennigse getötet. Lauft die in Ruhe ab. 30.000. So. Dann denke ich mal, dass ich jetzt hier kurz mal den Raid beende und einen Cut mache. Dann sehen wir uns gleich wieder. Hier sind wir wieder. Ich bin jetzt gerade eben nochmal in den Trainingsraid gegangen. Kleiner Fakt am Rande. Ihr müsst jedes Mal wieder auf Training klicken. Nicht, dass das euch passiert wie bei mir früher. Oh, jetzt bin ich nicht in Training gegangen, sondern einen normalen Raid und wollte das gar nicht. Ich bin auch jetzt gerade direkt hinten an Docks gespawnt. Auf der Freifläche. Richtung der Kurve und dem LKW. Was euch ja jetzt vielleicht was sagt. Und bin jetzt nochmal hier hingelaufen. Und jetzt gehe ich mal auf eine erhöhte Position. Vorsicht, hier könnte ein Phoenix sein. Da ist er. Und zwar stelle ich mich mal hier auf das Hügelchen. So. Also, das ist quasi die andere Seite der Map, wie eben schon mal erwähnt. Wir haben also hier Docks, wir haben den Tunnel und wir haben hier eine komplett bauliche Trennung. Oder geografische Trennung, nicht baulich. Ne? So. Jetzt kann ich spawnen, das ist mir auch schon passiert, also hier unten am Strand, hier im Bereich, hier am Felsen, am Schlauchboot, da ist ein kleines Lagerfeuer mit dem Schlauchboot, und hier hinten hinter dem Hügel am Leuchtturm. Bei allen Spawns außer dem Leuchtturm kann man da hinten extracten an Beach. Und das ist interessant, wenn man bestimmte oder Grafikkarten-Runs machen möchte oder bestimmte Sachen. Man bleibt eigentlich auf diesem Map-Stück. Ne? Ich habe also relativ viele Loot-Möglichkeiten. Ich hatte den Leuchtturm selber als Loot-Option. Da hinten liegt ein Kanister Benzin. Hier im Lager liegt gegebenenfalls noch ein Kanister Benzin. Ich komme also hier hinten rein, habe eine Chance auf eine Autobatterie. Gehe hier hoch, kann das ganze Lager plündern, kann den Radiosender plündern und kann der gelben Pipeline folgend zum Extract raus. Hier nochmal zur besseren Einsicht. Also wo ich eben am Sniperhügel stand, konnte ich ja die Felsen von der anderen Seite sehen. Da gehen wir auch gleich nochmal hoch. Dann haben wir noch zwei Spawns und zwar... Doch Einzelschuss mal gleich machen. Hier zwischen ist eine kleine Mulde. Da kann man spawnen. Das kann also auch passieren, wenn andere hinten an dem Schlauchboot spawnen. Da ist also sehr kurze Wege. Oder auch man spawnt hinter dem Leuchtturm und es spawnt da einer am Felsen. Dann braucht man eigentlich nur das Gewehr hochnehmen und auf einen schießen. Oder da vorne hinter dem Baum am Bunker. Dann gehen wir jetzt mal runter. Hier ist also immer ein Phoenix. Auch ein guter Indikator, ob der Bunker schon gelootet worden ist oder nicht. Also wir sagen immer Bunker dazu. Eigentlich auch da unten eine verbarrikadierte Tür. Hat man in der Tiefgarage auch. Also es spricht nichts dagegen, dass man durch das Öffnen einiger dieser Türen einen unterirdischen Bereich noch hinzupatcht. Was sicher auch von den Entwicklern auch so angedacht ist irgendwann. Und immer mal schauen, hier kann auch eine Thompson liegen, da haben wir eine Rucksackkiste, hier haben wir auch gegebenenfalls eine Waffe liegen. Jetzt ist eine Zündkerze, ich habe auch schon AK Alpha hier liegen sehen. So, aber gehen wir mal davon aus, wir sind jetzt hier gespawnt. Und wir gehen jetzt mal zügig hier hinten hoch. Ich gehe mal ganz gerne ganz rüber. Andere laufen auch hier am Bunker hoch. Sind dann auf der Position, wo ich gerade stand. Ich gehe ganz gerne ganz rechts außen. Und zwar hier durch. Da kommt man nämlich noch rüber.
Und Vorsicht auf die Minen. Auch da, wenn man Naked Runs macht oder die anderen Leute, die spawnen dann hier, laufen hier hoch. Hier ist eine Rüstungskiste, hier sind 2 Waffenkisten. Das ist immer so straight hier durchlaufen, diese 3 Kisten looten und weiter hoch. Ist eine sehr zügige, aber auch sehr gefährliche Route. Also die haben vor geraumer Zeit halt die Spawns überarbeitet und kamen halt ein paar dazu. Und da kam dann unter anderem auch einer hinter Radio, also direkt hinterm Gebäude. Jetzt habe ich mich echt von dem Phoenix erschreckt. Wo ist der denn? Ach, auf dem Dach, glaube ich. Naja, der steht auf dem Dach oben. Ja, gut. Also sehr gut. Im Training straight von dem Phoenix erschreckt. Und das, wo ich jetzt gerade hoch bin, das ist natürlich auch ein Knackpunkt. Sehr zügig, sehr hoch. Hier kann einer im Baum sitzen, hier kann auch einer sitzen bleiben. Man kann die Gebäudeseite einsehen. Das ist so Dreh- und Angelpunkt oft wegen den Grafikkarten. Ne, auch hier Aktenschränke, 3 Stück, ruhig looten. Hier im weißen Regal ist ein Static Spawn für eine Grafikkarte, der ist aber auch runtergeschraubt worden. Hier wäre der Spawn, also wirklich straight hinterm Gebäude. Kann man schön hier rein. Ruhig nach Energy gucken. Auch immer gut. Er hat panzerbrechende Munition und muss zweimal auf eine Glasscheibe schießen. Es ist uns schon vorgekommen, deswegen gucke ich gerade nochmal, dass die erst kurz jetzt nach 1-2 Sekunden dahin buggt. Also ruhig einmal genauer gucken, als das hier durchlauft. Hier kann man dann natürlich fleißig looten. Verbandskasten, Kiste. Und hier ist der Punkt, da kann eine Purple liegen und da liegt auch eine. Also das ist der 3. Punkt für eine Purple. Auch immer sehr angenehm. Wir spawnen hier hinten. Man findet die Purple. Ja gut, dann gehen wir halt zum Gefängnis und machen die Purple noch auf. Jetzt gucken wir mal, wo der Phoenix ist. Ich glaube, das ist die einzigste Stelle im Spiel, wo ich eine Pistole mitnehmen würde. Weil ich mit einer Hand dann... Wie hat der denn eine Galil? Mhm. Die haben ja selten bessere Waffen. Aus einer SKS. MP9. Aber eine Galil oder eine AKM ist schon was Gehobeneres. Selten auch mal ein M4. Und hier haben wir die Möglichkeit auf Grafikkarten. Und zwar, ihr seht schon, wo ich hingucke, hier unten in den Regalen. Da könnte eine Grafikkarte liegen. Und dann haben wir also 2 Static Spawns allein in diesem Gebäude. Was natürlich dafür sorgt, dass die Leute wie die Wahnsinnigen immer hier hinkommen. 2 Waffenschränke. Also ich bin auch, es ist prädestiniert für Naked Runs. Ich spawn hier irgendwo auf dieser Seite der Map. Mach so schnell wie möglich den Weg hier hoch. Ich kann mir eine Waffe greifen. Ne, hier hat man jetzt eine MP9. Das ist jetzt nicht so der Hit meiner Meinung nach, aber gut. Ich kann mich hier drin verbarrikadieren mittlerweile über die Türen. So, und ich kann natürlich auch hier runterspringen. Meiner Erfahrung nach, wenn man auf dem Gitter steht und sich nur fallen lässt, kriegt man keinen Fallschaden. Ja. Mache ich jetzt einen Hops da drüber, dann bin ich die 10 cm höher, dann kriege ich Fallschaden. Aber die Leute kommen hier von dem Balkon raus. Die gehen über den Balkon hier an der Seite raus. Ja, je nachdem, wo sie reingekommen sind. Wenn ich natürlich am Leuchtturm reinkomme oder am Bunker, habe ich den Beach Extract nicht. Dann passiert es hier oft, die kommen dann also so wie ich hier hoch. Oder die meisten. Und laufen dann weiter Richtung Docks oder Richtung Labs. Jetzt zeige ich euch die Position noch. Und zwar sind wir genau da. Wir sind also aus Radio raus. Haben jetzt nichts High-Value-mäßiges gefunden und sind aber so hoch, dass wir einerseits da hinten den Sniper-Hügel sehen
wo also mein Gegenüber sehen könnte. Ich kann das Dach einsehen. Da ist also ein Helipad drauf. Hier sind drei Gebäudekomplexe. Ja, Gebäude kannst du nicht sagen. Also hier ist das Treppenhaus, wo du rauskommst. Hier hinten auf der Seite meine ich. Und das sind wie so Klohäuschen und Abstellkammern. Also das ist eher, dass man so ein bisschen Schießbude da oben drauf hat. Gefährlich ist, die Leute können halt zwischen diesen Trennwänden durchgucken. Und ich bin mir nicht sicher, aber ich glaube, diese Trennwände kann man auch durchschießen, weil das nur so Stoff ist. Gespannter. Also ich habe auch schon Leute erlebt, die dann hier auf den Felsen klettern. Ich weiß gar nicht genau wie. Ich mache das nicht. Oder? Doch, geht. Ja, also ich glaube, noch höher geht gar nicht. Außer auf dem Leuchtturm. Was auch gut ist, der Baum hier. Na, man wird halt nicht gesehen. Aber der ist natürlich auch, ja, da sitzt jeder mal drin. Also ich bin auch schon getötet worden auf über 200 Meter, weil einer auf Verdacht reingeschossen hat. Und hier in der gelben Pipeline finde ich es eigentlich angenehmer. Also wir sind also hier hinten, haben wir die Grafikkarte gehabt, sind hier raus und eben nach Church hoch. Und hier in der gelben Pipeline können wir also hoch. Wir können jetzt hier rechts abbiegen. Das mache ich ganz gerne, weil wir sind dann aus dem Hauptgefecht raus, weil viele direkt straight hochlaufen. Und ich persönlich bin ein Verfechter davon, geht den üblichen Routen ein bisschen aus dem Weg. Ihr werdet merken, manche gucken gar nicht, bemerken euch nicht. Ich habe also bei Missile Silo schon mich hinter der Türzarge versteckt. Nackt. Spieler rannte an mir vorbei. Ich habe dann noch im Schrank eine Waffe gefunden, in den Baracken oben. Und als er wieder, und dann hat er mich wohl bemerkt, weil er mich gehört hat. Als er zurückkam, habe ich ihn dann erwischt. Also, geht den üblichen Laufrouten ein bisschen aus dem Weg. Alternativ spielt natürlich komplett auf Tempo, dann habt ihr die üblichen Routen, dann müsst ihr aber auch schauen, dass er die dominiert. Ne? Und das ist eigentlich die ganze Map-Seite hier. Aber wir gehen noch zum Leuchtturm rüber. Wir haben dann noch diesen Militärkomplex oder dieses Militärlager, das sich hier komplett lang zieht. Wir sagen immer ganz gerne dritte, zweite und erste Ebene, also Ebene 1, 2, 3, damit ja Spieler im Militärlager, wo ja erste Ebene oder läuft zur zweiten von der ersten, damit die wissen, okay, ich habe unten einen, der bewegt sich hoch. Man hat zwar viel freie Fläche, aber auch viele einzelne Schusslinien, die blockiert werden. Und tut euch einen Gefallen, mir nicht, aber tut euch einen Gefallen, wenn ihr meint, ihr seid da ganz oben drin und ihr guckt da mal raus, dann bleibt dann nicht 30 Sekunden stehen und guckt euch alles in Ruhe an. Ich weiß noch nicht, ich habe ja eben mal darüber gesprochen, gerne von Deckung zu Deckung. Gut, ich bin jetzt hier etwas aggressiver unterwegs, weil ich ja nur Pfennigse habe. Aber ich würde mich jetzt zum Beispiel hier von Baum zu Baum bewegen. Wenn ich jetzt nicht weiß, ob hier was ist, oder ich habe den Verdacht, dass da einer gespawnt ist. Und ich habe also auch schon zwei gesehen, die waren dann hier ihre Achten am Laufen. Keine Ahnung warum. Ich habe die dann laufen lassen, eine halbe Minute und hatte meine AS-Wall auf Vollautomatik und habe die innerhalb von einer Sekunde beide umgenietet. Trotz ihrer Achten, die sie am Laufen waren. Ja, ich weiß es nicht. Also ja, es kann für einen einzelnen Heckenschützen problematisch sein, wenn ich jetzt eine AWM habe, also ein Bolt-Action-Scharfschützengewehr, wo ich repetieren muss. Aber sobald er eine Vollautomatik hat, nee. Also eher zügig von Deckung zu Deckung hüpfen, ne, fertig machen zum Sprung, für alle, die da noch wissen. Auch sehr schön. Jetzt habe ich gerade ein Magazin fallen lassen, ne? Ja. Ach Gott. Fast voller Benzinkanister. Gerade am Anfang nehme ich die auch immer gerne mit. Ist zwar relativ viel Platz, aber die gehen in den Rucksack. Ihr habt dann wieder ein paar Stunden mehr Licht oder Strom. Und verkaufen sind es immer noch 2000, ne? Also vorher gar nichts rausnehmt. Oder das heißt gar nichts rausnehmen. Guckt, dass ihr am Anfang viel Loot mit rausnehmt. Und das Loot gibt Erfahrungspunkte, das Loot gibt Geld.
Und ich denke, wenn das neue Missionssystem kommt, ich kann jetzt noch viel spekulieren, dann mache ich auch nochmal ein Video dazu, dann wird das mit dem Loot ein ganz anderes Level kriegen. Wenn dann so Sachen kommen, bringen mir 10 Zündkerzen. Oder wir haben auch schon spekuliert mit Autobatterien, Notstromaggregat bauen. Geht aber nur, wenn du eine Autobatterie hast und Sicherungen und Schrauben. Und die Sachen hast du alle hier in den Raids zu finden. Und dann muss man die halt mitnehmen. So, hier wird der Leuchtturm-Spawn. Genau hier unten. Viele mögen ihn nicht. Ich finde ihn eigentlich ganz gut, weil wir sind wirklich am Ende der Map. Dann geht man kurz hoch und dann sieht man schon, wie hier hinten einer gespawnt ist und losläuft. Und da kann man natürlich dann direkt schon mal wirken. Oder ich gehe jetzt ganz straight den Leuchtturm hoch. Was wir auch da mittlerweile ganz gerne machen. Der eine geht also dann hier direkt Richtung Militärlager, der andere geht den Leuchtturm und über den Bunker. Und man läuft im Endeffekt Richtung Radio von der Seite. Der eine von der ist man zu dritt, geht der eine vielleicht noch bis zum Tunnel und schräg hoch. Und so hat man direkt 3 Mann, die auf das Ziel hinarbeiten. Und dementsprechend auch andere Spieler in die Zange nehmen, die entweder da hinten gespawnt sind. Wenn du Leute hast, die nicht so versiert sind, die beschäftigen sich zu lange da drin. Dann ist man also schon bis hier vorne an dem Baum oder hier oben an der Pipeline, bis die da oben rauskommen. In der Zeit hat natürlich einer schon... Also man kann sie abfangen, das geht. Entschuldigt meine Schießkünste. Den Laser so ist ungewohnt. Wenn ihr Zeit habt zum Looten, macht das ruhig am Leuchtturm. Wir haben hier auch Möglichkeiten auf hochwertigere Sachen. Nicht immer, aber Waffen. Ich habe ja so Tabco SKS schon rausgeschleppt. Oder AKMs, Westen, Rucksäcke, Benzinkanister, volle. Also ich bin auch schon aus dem Raid raus mit dem vollen Benzinkanister da unten und einem, der oben lag. Hier oben drauf ist die Möglichkeit, einen Flugschreiber zu spawnen. Der gibt knapp 20.000. Ist auch so ein Brocken, den man da mitschleppen muss. Ich laufe da jetzt nicht hoch. Weil da kriegt man nur einen Drehwurm. Also so ein bisschen Übungssache. Entschuldigung, mein Zögern, ich hatte gerade eine WhatsApp-Einblendung. Ja. Das wäre der Leuchtturm, haben wir. Docks haben wir, im Lagerfeuerchen waren wir. Im Bunker waren wir eben auch schon. Dann wären wir mit Island, glaube ich, so langsam durch. Also Extracts haben wir hier gar nicht so viele auf der Map. Wir haben hier Beach, wir haben Docks, wir haben Border, ganz hinten, also so U-förmig. Und wir haben in der Mitte des U's haben wir den Orange Extract in der Tiefgarage. Und wie ihr seht, es ist natürlich sehr weitläufig. Deswegen mein Tipp, vermeidet 6er Rüstungen. Nehmt euch was extra zu essen mit. Ihr werdet es brauchen und wenn ihr euch Zeit, lasst euch Zeit. Lootet, es gibt genug Ecken. Hier kann keiner die ganze Map machen. Also ich habe ja eben bei der Aufnahme schon, wenn ich jetzt überall noch gelootet hätte, dann hat gar nicht 45 Minuten lang Zeit, alles zu looten. So, dann kommen wir nämlich hier raus, weil ich eben an Docks bin. Wie gesagt, von den Minenschildern wegbleiben, aber es geht. Einmal hier außen rum kann man laufen oder hier innen. Und wenn nicht, dann werde ich es jetzt beweisen. Ne, kann man doch. Also einmal hier. Habe ich auch schon mal eine 6er Rüstung gefunden. Auch da ruhig mitnehmen jetzt. 2,5, wenn man die verkauft. Guckt, dass er nie eine Hand frei hat, wenn er rausgeht. Und ja, der Extract ist relativ schwer, also ist relativ gefährlich hier hinzukommen. Ne? Also ihr habt viel freie Fläche. Ich bin also auch schon von hier hinten aus abgefangen worden. Das ist auch meistens je nachdem, wenn man hier zum Beispiel an Docks gespawnt ist, geht hier hoch, Radio, hat die Grafikkarte und geht dann schnellstmöglich raus.
das fühlen andere, ne? Also die kommen dann auch hier in die Position, wo sie den Extract einsehen können. Also ruhig kurz mal innehalten, schauen. Und dann, wenn ihr nämlich raus wollt, müsst ihr euch ins Freie stellen, mehr oder weniger. So vielleicht, dass man den Beton vor dem Gesicht hat. So, das wäre Island. Ist also schon ein ganz schön stattliches Video geworden. Aber ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Ja, doch, habe ich was, fällt mir gerade ein. Und zwar, wir haben noch einen... Ich bin nicht aufs Dach gelaufen, das hatten wir ja gesagt. Aber es gibt noch einen geheimen Lootraum. Also geheim ist der nicht, sondern der ist über dem anderen Lootraum, wo ich eben so die Wand lang... Da kommt man aber nur vom Dach drauf, wenn man sich runterfallen lässt. Das kann ich mal ein separates Video so machen. Oder werde ich mal machen müssen. Ich habe diesen Raum nämlich noch nie betreten, ohne mir das Genick zu brechen. Ne? Aber immer wieder an der Kante kann man Leute beobachten. Und auch dann in dem Moment, wo sie da auf die Kante wollen, sind sie angreifbar und kann man sie auch erschießen. Dann, ja, wenn ich was vergessen haben sollte, gerne in die Kommentare. In Tiefgarage war ich jetzt auch noch nicht. Jetzt ploppt so langsam so alles auf. Aber so einen groben Überblick über die Map solltet ihr jetzt haben. Und das ist eigentlich auch so der Standard, den man können sollte, denke ich mir. Dann vielen Dank für eure Geduld und fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Video.